Rosaleo. Oh, ja, Beilin! Kannst du sprechen? Kannst du sprechen, Leo? Kann er. Sag mal was. Leo, wie geht's dir heute? Geht's dir gut, Leo? Und geht's ihm gut gerade? Nee, ne? Doch. Es regnet, ne? Doch. Ja, es regnet. Er hat ein bisschen schlechte Laune, aber sonst geht's ihm gut. Frag mal noch was. Hast du heute schon eine Maus gefangen, Leo? Nein. Warst du heute schon draußen? Warst du schon draußen, Leo? Nein. Das klang jetzt wirklich kläglich. Oh. Hast du heute schon fein gekackert und uns einen vorgemieft? Leo, warst du das? Jetzt schämt er sich, Grit. Denn wir erzählen es keinem. Ich bin beleidigt. Das ist er nämlich beleidigt, dass du das verraten hast. Oje, oje. Oh, der Blick sagt alles, guck mal. Na, jetzt sag ihm jetzt erstmal, dass er ein schöner Kater ist. Dann geht es ihm bestimmt wieder besser. Du bist so ein süßer. Ja. Du bist der Kleine, nicht? Du bist der Löwe, ja? Er ist nämlich tatsächlich ein Löwe. Am 8.8. geboren. Ja. Oh, und er ist ja so ein schöner Kater mit so einem schönen buschigen Schwanz. Ja, zeigst du uns dein Schwänzchen, Leo? Ui! Oh ja, Schmusekater, nicht? Schmusejunge, ja? Und so schön hat er uns das gezeigt. Du bist ja ein ganz schlauer. Sag mal was. Willst du noch ein bisschen raus heute Abend? Leo? Ja, Mäuschen. Och, das ist jetzt so und süß. Und hast du die alle gefangen? Die hier. Und die hier auch. Guck. Und was hast du denn hier noch? Ach, noch eine ganz kleine Maus. Er ist ja voll der Mausefänger. Ein Fisch. Ein Fisch hat er auch gefangen. Ja, oh, so fein. Ja. Schmusekater bist du, ja? Leo. Schmusekater. Musikalter.